Hallo an alle blöden bescheuerten angeben da draußen. Es reicht doch angeben bringt doch nicht ihr Vollidioten da draußen Punkt und feiert nicht immer Partys da draußen es reicht doch langsam immer wenn ihr gewonnen hat gibt es Party Party ihr seid doch bescheuert da draußen Punkt die gibt doch Leute die noch schlafen wollen da draußen nicht. Immer nur Party Party machen sondern auch schlafi schlafi machen. Ihr Blödidioten hört auf damit dauernd raus zu machen und jetzt an wirkliche Angeber die in der Klasse zum Beispiel es kann doch nicht sein dass sie dauernd angebt ihr seid nicht cool sondern schwul. Jetzt habe ich euch es aber wirklich gegeben aber das stimmt wirklich Punkt. Ihr seid nicht cool ihr seid einfach nur also an alle Angeber da draußen ihr seid Idioten. Ich bin wenigstens vernünftiger als ihr ich gebe wenigstens nicht an Angeber diesen Idioten Angeber und wenn ihr nicht aufhört da draußen dann komme ich zu euch nach Hause und schlag euch in die Fresse. Pieter